Hallo? Hallo, servus, da ist der Brandl. Servus. Wer? Der Brandl. Ich wollt mal anrufen wegen dem Zeitung da. Ja. Wir schauen jetzt die Abend heute, guck mal, wie viel kostet das? Fragen wir mal so. Ja, das geht halt ab 50, ne? Ab 50, ja. Darfst du auch alles machen? Nein, alles mach ich nicht. Also, oh, ja, ja. Da gibt's da so Spiele mit so Bandler und so. Ah, du hast mich schon mal angerufen, gell? Bitte? Du hast mich doch schon mal angerufen, oder? Ich hab dich doch noch nicht angerufen. Wie kommen wir jetzt da drauf? Das kommt mir so bekannt vor, der Spruch. Ja? Nein. Bändelspiele, meinst du? Ja, ja. Ja, kein Problem. Ja, ja, ja. Und wo, 50 Euro hast du gesagt, wa? Nein, das kostet halt 100 Bändelspiele. Ja. Wo ist denn das? Ja, zweiter Stock. Alles klar. Machen wir dann. Und machst du auch so Anal und so Zeug? Ja, bei mir nicht, aber ich kann da schon was hineinscheißen. Oh, nee, oh, hör mir doch auf da. Das geht nicht. Wenn du auf das stehst? Nein, nein, ich nicht, ich nicht. Ich bin noch kein Weib. Ja, nicht. Ja, wieso? Meinst du bloß Weiber ficken in Arsch oder was? Ey, du bist doch eine ganz Kleine, du, da. Ja, ich bin eine ganz Schlimme. Ja. Das ist ja fein. Ah, gut. Du, ich hab eine Frage, was ist denn das NS-Zeug da? Ja, das sag ich jetzt nicht alles am Telefon, da musst du vorbeikommen, ne? NS. NS ist Natursekt. Nein, Sekt trink ich nicht, ich mag Auto fahren. Das ist, Sekt trinkst du nicht, weil du Auto fährst, das ist eine Pisse. Das ist okay, hör mir doch auf. Nein, nein, das machen wir nicht. Himmelvater da. Also. Ja, da schauen wir mal vorbei, komm ich vorbei. Ja, gut. Also gut, pfiat di, servus, mach's gut. Der alte Vogel.